So, heute wollen wir diesen Dell XPS 17 mit einer zusätzlichen NVMe SSD aufrüsten, weil er hat 2 Slots und einer ist noch frei. Das ist eine Crucial P5 mit 1 Terabyte und die wollen wir jetzt hier einbauen. Dazu brauchen wir einen Torx 5 Schraubendreher und etwas Werkzeug, um das Gehäuse aufzuhebeln. So, dann drehen wir den einmal um und auf der Rückseite sind 8 Schrauben, die wir öffnen müssen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Das sind alles T5 Schrauben, da kann man also nichts verwechseln. So. Bei den Schrauben sollte man aufpassen und auch den richtigen Schraubenzieher verwenden, da sie relativ weich sind und ansonsten schnell unrund werden können. So, und die letzte. So, alle Schrauben sind draußen. Jetzt geht es ans Öffnen des Gehäuses. Dell hat dazu ein Service Manual online veröffentlicht und demnach soll man an der Ecke hier anfangen, dann mit der zweiten Ecke weitermachen und sich dann nach hinten vorarbeiten. Das wollen wir mal probieren. So, und da ist das Aluminiumgehäuse auch schon offen. Das legen wir mal kurz zur Seite. Und hier ist das Innenleben des XPS 17. Wie ihr seht, haben wir 1, 2 SSD-Steckplätze. Hier unten ist die Batterie, 2 Lüfter und die viel beworbene Vapor Chamber, die alles besonders kühl hält. Da links und rechts außen haben wir 2 Lautsprecher und hier haben wir das Killer WLAN-Modul, was wohl eingelötet ist oder aufgelötet ist und nicht getauscht werden kann. Hier unter diesen beiden schwarzen Abdeckungen sind die Arbeitsspeicher. Der lässt sich also auch bei Bedarf sehr einfach austauschen. Das Modell jetzt hier hat 32 GB und maximal werden 64 GB Arbeitsspeicher unterstützt. Für die SSD brauchen wir einen anderen Schraubenzieher, und zwar ist das ein Kreuzschlitzschraubendreher, relativ kleiner. Und von diesen beiden Slots ist der hier mit der Startfestplatte belegt und der hier ist noch frei, also machen wir das hier auf. Ach,
Moment, bevor wir anfangen, sollte man auf jeden Fall die Batterie ziehen. Den Stecker für die Batterie, der ist hier, so, damit wir auch nicht zufällig irgendwas kaputt machen. Einmal. Zweimal. So, die Schrauben sind raus und jetzt kann man dieses kupferfarbene Hitzeblech einfach hier rausheben. Und zwar muss man das ein bisschen anheben, dann kommt das raus und auf der Rückseite hat Dell praktischerweise schon ein Wärmeleitpad aufgebracht. So, jetzt haben wir hier den SSD-Steckplatz und da können wir dann unsere zusätzliche Crucial P5 einbauen. So, hier ist das gute Stück, sehr sehr klein, Wahnsinn, dass da 1 Terabyte an Daten drauf passt. Laut Crucial sind sowohl die P5 als auch die P2 100% kompatibel mit dem XPS 17 und jetzt bauen wir die einfach mal schnell ein. So, etwas schräg anhalten und reinschieben und jetzt setzen wir die Abdeckung wieder drauf. Und schrauben alles wieder fest. So, zunächst die eine Seite. Und dann die andere Seite. Das war's auch schon, die SSD ist fertig eingebaut. Zuletzt müssen wir noch die Batterie wieder anschließen, beziehungsweise den Akku. So, der ist drin und jetzt können wir auch das Gehäuse wieder zumachen. Dazu nehmen wir das Gehäuse, setzen es an der Rückseite an, da wo das Scharnier für den Bildschirm ist. Und schieben alles wieder zusammen. Ringsrum einmal schauen und richtig zuschnappt. Das tut es. Und dann sind wir damit auch schon fertig. Als letztes müssen wir die Gehäuseschrauben mit unserem AT5 Torx Schraubendreher wieder einsetzen. 8 Stück sind es. Einmal. Drei. Vier. 5.
6. Sieben. Und die letzte, die 8. Schraube. Und 8. Und damit ist der Einbau und Zusammenbau vom XPS 17 abgeschlossen. Dazu haben wir nur dieses Werkzeug, was es bei Amazon gibt, gebraucht und ein paar Plastikhebel Teile, um das Gehäuse zu öffnen. Ja gut, die Tageszeit stimmt nicht, weil wir ja die Batterie abgeschlossen haben und die muss man jetzt erst im BIOS neu einstellen. Und hier haben wir unter Integrated Devices das Datum und die Uhrzeit stehen und das stellen wir jetzt mal kurz ein. So, und hier unter Storage sehen wir auch unsere beiden eingebauten SSDs. Das ist einmal die vom Hersteller, das ist eine Western Digital, und hier ist die P5 Crucial. Er hat also beide erkannt in den beiden Steckplätzen. Und jetzt tun wir hier mal alles speichern und gehen mit Exit raus. Windows wurde wieder erfolgreich gestartet und die Besonderheit bei Windows ist, dass wenn wir jetzt in den Explorer gehen und dieser PC, wir die neu installierte SSD noch gar nicht sehen. Das ist die Boot SSD und um auf die neue zugreifen zu können, müssen wir in die Datenträgerverwaltung. Da kommt man mit einem Rechtsklick aufs Startmenü hin und wählen Datenträgerverwaltung aus. So, und hier muss er zunächst den Datenträger initialisieren. Und ein neues Volume anlegen. Und zuletzt formatieren. Das geht alles relativ schnell. Und schon haben wir unsere SSD fehlerfrei eingebunden. Können wir das zumachen. Und jetzt sehen wir sie auch hier im Explorer-Fenster. Und können da jetzt mitarbeiten. Und damit ist der Umbau abgeschlossen. Vielen Dank fürs Zusehen.